Auf unseren Jahrestag, Baby. Also, ich habe mir gedacht, wir gehen bald zur Uni und... Ja, ja, ja. Ich denke, es ist besser, wenn wir uns trennen. Ja, ja, ja. Moment, was? Herzlichen Glückwunsch. Wer ist sie? Ich werde nicht weinen. Why does it hurt so much, but... Why do I feel so sad, but why... Why can't you just love me, I'm coming back up with my hands, and it's just time. Das ist zu seltsig! Mehr Salz! Endlich kann ich machen, was ich will! Yo, Bro! Pump! Pump! Yeah! Es ist offen! Oh, Tom macht heute eine Party! Nein, da will ich nicht hin! Ich bleib' für immer in diesem Bett! No, da rein! Es ist Makeover-Zeit! New Makeup! Wie auch immer. Du brauchst ein Party-Outfit. Probier das. Super. Okay, probier das. Na, auch egal. Du riechst gut. Danke. Danke. Wow! Nora? Nora, oh Gott! Hat Rob mich gesehen? Nein, denk nicht an ihn. Hör dir das hier an. That's why I'm single and I like it. No yelling, no shouting, no fighting, no, no. That's why I'm single and I like it. Warum, Rob? Warum? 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 Warum ruft er mich nicht an? Sollte ich ihn anrufen? Vielleicht eine Nachricht schreiben? Ja, das sollte ich. Okay, Mädels, ich fühle mich besser. Ihr könnt jetzt gehen. Okay. Aber wir nehmen dein Telefon mit. Ich muss sofort das Land verlassen. Mexiko. Mexiko ist schön. Vielleicht verliebe ich mich dort und vergesse Rob für immer. Oh, was ist das? Ist das eine Schlange? Ah, ich muss zurück. Mucho calor. Ich muss shoppen. Kauf mich, Mädel. Ich weiß, du willst das. Kauf mich. Nein, hör nicht auf sie. Klicke einfach auf kaufen. Kauf es nicht. Kauf es nicht. Ich verstehe nicht. Erledigt. Das ging aber schnell. Ah, danke. Ah, 50% Rabatt. Hi. Was? Lass mich besser aussehen als Sie. Kein Problem, Liebes. Ah, uh. So, so, so. Überall Spliss, Liebes. Böse, böse, böse. Ah. Oh, deswegen hat er mit mir Schluss gemacht. Okay, okay. Hör auf zu weinen, Schatz. Ich weiß, was du brauchst. Oh, das liebe ich. Sag dir folgendes immer wieder selbst. Du bist toll, du bist wunderschön und ich liebe dich über alles. Wiederhole das. Du bist toll, du bist wunderschön, ich liebe dich über alles. Oh. Das Spiel der Lakers läuft. Ah. Ah. Aber ich mag doch gar kein Basketball. Rob mag das. Ich brauche ein neues Hobby. Zeit für ein paar Spanischstunden. Hola. Ich bin Fabio. Sprich mir nach, Miss Nora. Okay. Como estas? Mi nombre es Nora. Como esta mi nota en Nora? Nein, nein, nein. Como estas? Mi nombre es Nora. Como esta mi nombrata Nora? Kannst du irgendwas auf Spanisch? Rob es un idiota. Oh, das war ausgezeichnet. Zeit für meine erste Kochstunde. Oh, der braucht ein paar Gewürze. Hola, Baby. Hast du mich vermisst? Oh. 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 Ich brauche ein neues Hobby. Okay, klasse. Lasst uns diese Vase malen. Ihr habt 20 Minuten Zeit. Ah. Natürlich siehst du mich überall, weil du mich vermisst. Hm, das ist wirklich schön, weißt du? Echt? Ja, die Farben, die Schatten. Außergewöhnlich, weißt du? Danke. Wir sollten ausgehen. Hast du heute Abend Zeit? Aha. Wir sehen uns. Siehst du, ich bin weitergezogen. Bli Picasso. Oh ja, du bist immer besser. Gut gemacht. Hör auf, Videos von mir zu posten. Oh. Komm, wir gucken ein Lakers-Spiel, wie früher. Ah, das gibt einen Punkt. Geht's dir gut? Nicht schön wie der Lakers. Ich will die Kardashians gucken. Willst du nicht mehr? Ich war gerade dabei, es zu sagen. Oh nein, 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 es ist nicht... Es liegt nicht an dir. Es liegt an mir. Wir brauchen mehr Freiraum. Ich meinte, ob du noch Kekse willst. Oh, okay. Nora! Rob, bist du das? Ich vermisse dich. Es ist vorbei. Komm zurück. Wie wild ich bin. Das ist ein schlechter Witz. Du bist so schön, so toll. Dieses Date war brillant. Ich liebe das. So sehr. So sehr. Oh. Oh, danke schön. Oh, Baby, du bist unglaublich. Du siehst wunderschön aus. Ich liebe dich über alles. Okay, Leute, wenn euch dieses Video gefallen hat, teilt es bitte und abonniert uns. Und denkt dran, lebt als allererstes immer euch selbst. Und denkt dran, lebt als allererstes immer euch selbst.